Sommernachtstraum. Hexenholl und Hollensaum, Erlenbusch und Hasel, Schlüsselblum und Bilsenkraut flüstern Frau Holles Namen. Frau Holle in der Unterwelt, der Höll der Seelenheimat, sie ist die große Weberin, die unsere Welt bereit macht. Sie ist die Schicksalsspinnerin, die Glück und Unglück bindet, die Seele, die sie gerufen hat, den Weg nach Hause findet. Zu ihr will ich hinuntersteigen, will sehen, wie sie spinnt, will hören ihren Zauberspruch, der Leben gibt und Leben nimmt. Doch weise ist, den Weg zu ihr mit Sorgfalt wohl zu segnen, auch ist am Tor zu ihrer Welt dem Wächter zu begegnen. So bilden wir den großen Kreis und reisen nicht alleine. Ein Dutzend und die Hälfte noch versammelt sich am Waldesraine. Wir stehen beisammen im großen Kreis, durchschreiten das ew'ge Tor der Zeit, bitten und singen in reinem Geist, öffnen das Herz in Seligkeit. Wir singen Kräfte in Ost und Süd und rufen West und Nord herbei, fügen ein in Erd und Himmel uns und sind zum Schwellengang bereit. Ja, mach dich bereit und schau auf das, was du geworden in deiner Lebenszeit. Du wirst befragt. Frau Holl will wissen, wer zu ihr kommt und ob er es auch selber weiß. Der Weg ist gut, leicht zu begehen, führt abwärts, dämmerig schon, da tritt hervor ein finsterer Gesell, dem hellen Licht ein dunkler Hohn. Schwarz ist die Kutte, im Dunkel der Kapuze das finstere Gesicht verborgen, die Augen glühen ein schwarzes Licht, fragt, wer ich sei und wer geworden. Es ist ihr Knecht, ich habe ihn gleich erkannt an seiner heißen Stimme und ihrem Ton. Ich bin der Mann geworden, der, raunt sich zurück, den Weg den seinen geht. Er verlangt den Lohn. Ich geb den Wanderstab, den Hasel, da heißt er mich hinabzugehen, derweil den Stock den Stab in seine Kutte schiebt. Ich geh, verständig wie ich bin, und lass ihn stehen. Der Weg hinab ins Dunkel führt. Gestrüpp macht ihn beschwerlich. Die Richtung weist ein Feuerschein, ein feines Glühen. Mehr ist es nicht. Ich komme ihm näher, bin ganz nah. Ich höre und sehe manch andere. Schatten sind's, kaum zu erkennen, wer in den fahlen Schein gebannt. Dunkel sitzt die Holle da, Holzzweige ins Feuer legend, im Tiegel, der am Feuer steht, die Kelle im Kreis bewegend. Sie murmelt und flüstert und rührt im Topf und zeigt ausladend mir den Platz, der mir gebührt, für eine Ewigkeit. Da sitze ich umgeben von schweigenden Gestalten. Es füllt der Schweigendkreis sich nun. Frau Holle lässt ihren Zauber walten. Sie singt und spricht mit uns, mit sich. Der Kreis gefüllt, den Knecht befiehlt sie hinter sich. Der öffnet nun den schwarzen Sack und gibt ihr, was immer dies bedeute, den Lohn, den er von uns genommen hat, unseres Lebens lebendigste Beute. Sie greift hinein mit beiden Händen und wirft des Lebens Schätze kichernd gar ins Feuer. Flammen leuchten flackernd auf, zu Asch zerfällt, was einmal Leben war. Und während die Alte beschwörend Räucherschwaden in die schweigende Runde ergießt, dringt Schlaf in die Körper der Seelen und Dunkelheit löscht des Himmels Licht. Es glühen die alten Leben im Feuer, das die Frau Holle hat bereitet. Ruhig liegen die Schläfer im nächtlichen Wald, vom Murmeln der Muhme begleitet.
Sie träumen die Bilder vergangener Zeit, ehe die Erinnerung schwindet, und sinken in dunkles Vergessen hinab, dem neues Leben sich entwindet. Sie träumen sich in die Welt hinein, die die Alte schon hat gesponnen. Jeden Lebensfaden webt sie sanft. Mein Leben hat wieder begonnen. Im ersten Morgendämmern die Alte rührt lauter ihren Kessel und weckt die schlafenden Gestalten mit leisem Lied, löst so die Zauberfessel. Der starke Trunk ist nun gebraut, ihr jungen Seelenkinder, mit eurer alten Leben Feuerglut in diesem schwarzen Kessel. Nehmt einen großen Schluck daraus vom Hollertrunk, vom Lebenstrank, und stärkt euch für den großen Weg. Trinkt für ein ganzes Leben lang. Die Muhme schweigt und schaut noch einmal in die Runde, ein jeder Seel gar tief ins Herz hinein, und flüsternd gibt sie ihre letzte Kunde. Brichst du nun auf in deines neuen Lebens Labyrinth, den Rat gebe ich dir mit. Vergiss ja nicht, woher du einst gekommen. Erinnere dich, dass du dem Schoß der Hollenmutter bist entklommen. Erinnere deiner Herkunft dich auf deinen Lebensfaden, dass du den Weg zurück auch findest, wenn du in meine Hölle gelangst. Der Kessel kreist, schwarz ist der Muhme Trank. Süß rinnt hinab die Kehl der Saft und weckt die Lebensgeister. Kaum dass die letzte Seel getrunken, Frau Holle windet sich und gräbt aus ihrem Schwarzgewand hervor ein gelbes Ding, ein leuchtend golden Strahlenkugel. Und wie sie da der Sonne Strahlen mit Fingern flink entfaltet, fängt sie gar selbst zu strahlen an, wird weiße Frau, die über lichte Welten waltet. Im weißen Kleid und blumenbuntem Hut, Brigitte, die Frühlingsgöttin, steht vor uns und strahlt uns an, die Frühlingssonne in Händen. Sie lacht und singt und strahlt und tanzt und lädt uns ein zum großen Spiel, gleich auf die Frühlingswiese. Sie wirft uns zu den Sonnenball, ein fröhlich Spiel, ein Jauchzen ist's, im grünen Gras und Blütenmeer, Schmetterlinge, Vogelsang. Des Frühlings keimende Natur gebiert hier ihre Lieder, die neue Lebenskraft verspielt, die Göttin weckt sie wieder. Frühlingsgöttin Blodewitt, Brigitte, die Blumenfrau. Sie tanzt den Frühlingstanz mit uns, die Schlüsselblumen im Haar. Sie spielt mit Leu dem Sonnenball, bringt Licht und Lachen in die Welt und Freude in die Seelen. Mit ihren Zauberfäden gar weckt sie den Seelenvogel auf und lehrt ihn das Lebendigsein mit anmutiger Bewegung. An silbrig Fäden führt sie ihn, bis er das Leben selbst erspüret, selbst die Glieder reckt und streckt und tänzelnd vogelgleich die Schwingen führet. Er springt herum und tanzt und schwingt sich in die Frühlingslüste. Er, ein Geschöpf von Blodewitt, entstand durch ihre Bildekräfte. So spielen auch wir mit Blodewitt, der weißen Frühlingsgöttin, entdecken unsere Kräfte neu, erkunden des Lebens Schätze. Und wieder wandelt die Göttin sich, bringt rotes Licht hervor. Im roten Rock und rotem Hut steht sie in unserer Mitte. Sie kommt zur hohen Zeit zu uns, zum Feiern und Genießen, und ruft herbei den wilden Mann, den Tannhäuser, den Grünen. Sie ruft und lockt ihn aus dem Wald mit ihren Zauberliebessprüchen und tanzt mit ihm den Hochzeitstanz auf blumenbunter Sommerwiese. Sie tanzt und lockt, kommt nur herbei und sät des Lebens Fülle. Sie lädt uns ein zum großen Spiel. Ach, wie süß ist uns ihr Wille. Doch ach je,
Da waren wir gerade noch im kindlich spielvergnügt vereint, da fängt sie zusammen mit dem grünen Mann ein gründlich Inspizieren an. Sie wollen's wissen, ob ich Mann, ob Frau, ob männlich oder weiblich bin. Als Göttin hätt sie's doch eh gewusst. Es scheint, sie liebt dies Spiel. So gibt's ein gründlich Inspizieren bei einer jeden Körperform, bis endlich lautet ihr weiser Schluss: Du bist ein Mann. So gehe ich mit den Männern. Tannhäuser, der Führer ist. Er leitet uns in sein Metier, den Wald. Die Farne dicht, die Bäume hoch, ganz wie die eigene Gestalt. Er heißt uns hier zu nehmen, zu schmücken uns vom vollen Grün. Mit Zweigen, Blättern, Farnen, den einen erst, dann auch die anderen. So werden wir zum wilden Mann, zum Grünen, den Tannhäusers Stab mit Mut bestärkt und spüren in uns die eigene Kraft, die uns in den Bäumen ist begegnet. Ein jeder fühlt in sich die Kraft, die eigene erstarken, mit scharfem Schnitt den Stab gekerbt, des wilden Manns gemarken. Geduld bei dir, bei ihm der Mut, bei mir die Zuverlässigkeit, die Treu, die mit dem Baum so eng verwandt, wie die Sonne mit dem Leu. Gestärkt von Kraft, geschmückt mit Grün, die Männer brechen mutig auf, den Weg hinab ins Frauenland, und Tannhäuser, der führt sie an. Hochzeit ist's, des Sommers höchste Weihe, der Himmel in der Erde Schoß, der jungen Erde Himmelszeit zum Schöpfertum Genuss bereit. Wohl denn, mit mutigem Schritt den Stab umfasst den Wiesenweg hinab ins Frauenland. Göttin und Heros begrüßen mich. Sie fragt nach meiner Kraft. Die nenne ich ihr, sie fühlt das Herz und weist den Weg ins unbekannte Land. Gar dämmerig ist's im Erlenhain, der Weg von grünem Farn und rosenrot geschmückt. Welch grüner Farn, welch rosenrot, ich tapp's gar blind hinein. Mit ruhig gemessenem Schritt, Unsicherheit verbergen, steh ich nun doch verwirrt vor wildem Strauchgebüsch. Verirrt im Frauenland, o Göttin, was hast du mir angetan? Ins wilde Land und Weg und Steg den grünen Mann geschickt. Doch als die Not am größten, da spür ich ihre Hand. Fühl ihre göttliche Führung, die mich zurückbringt auf den Weg, den jetzt auch ich erkannt. Ich folg dem Pfad, folg seiner Biegung und steh vor jenem Traumgebilde, das mir im nächtlich Traum bereits gezeiget ward. Die Königin. Huldvoll lächelnd sitzt sie auf ihrem Thron, königliche Schönheit strahlend, dem grünen Mann ein fürstlich Lohn. Vom Blick gebannt sink ich auf meine Knie. Sei es, um sie Aug in Aug zu schauen, sei es auch der Schwäche wegen, die das Beugen macht, bequem. Derweil den Mannesstab mit letzter Kraft ich zittrig aufrecht halte, doch wie es vor Königinnen mir stets geschieht, Verlegenheit die männliche Kraft gebricht. Schweigend strahlen wir uns an. Da zeigt sie mir den Blumenreif, hält anmutig ihn in Händen und weist mit königlicher Geste dem Knorrigstab den rechten Weg. So vereinigt sich der Erde Schoß mit des Himmels leuchtenden Gestirnen. Vereint sind Wunderwelten nun in Stille heil geworden, und beben auch die Herzen noch, sie sind in Brigitts Zauberkraft geborgen. Blütenblätter fallen rot aus klarem Himmelsblau, im Blick vereint der wilde Mann die schöne Frau. Königin und wilder Mann, sie werden irdisch wieder.
Sie lösen die Vereinigung und strecken ihre Glieder. Sie gehen Hand in Hand zur Göttin Pforte hin. Noch einmal fragt die Rote sie nach Kraft und Kraftgewinn. Noch einmal rufen sie die Kraft, die sich verneigt im Spiel. Die Treue hier, die Schönheit dort, von beidem ungeheuer viel. Ein Händedruck mit Zärtlichkeit ganz nebenbei gegeben, vollendet ungesehen das, was Schweigen ist und Leben. Herzensvoll verlässt der Mann Königin und Frauenland, steigt leichten Fußes heimwärts den Berg hinauf, den Stecken in der Hand. Vergessen ist die männlich Schwere, stattdessen Heiterkeit gewinnt. Das Herz fühlt sich gar sanft geweitet und mit Blütenduft gefüllt. So findet hier ein jeder Mann mehr, als ihm zuvor zu eigen war. Zur Kraft der eigenen kommt Gewinn, mehr, als er selbst aus sich gebar. Es weitet sich der Himmelsbogen, der Sommersonne auf die Erde scheint, im hitzig Blut die überschäumend Kraft sich im wilden Tanz vereint. Es stampfen die Füße der Männer mit der Trommel rhythmischem Schlag und glühen die Wangen der Frauen erhitzt vom wirbelnden Takt. So tanzen wir den Reigen 12 Tage und 12 Nächte lang und ehren und feiern gemeinsam des Lebens Kräfte mit unserem Gesang. Ein blaues Gesicht im dichten Astgestrüpp. Der Junker schaut gar unbemerkt dem Reigen der Tanzenden zu, schaut, wie das hitzige Getümmel gar leis und leiser wird, wie Stampfen und Wirbeln versiegen, das Tanzen zum Schreiten im Kreise wird. Nicht mehr die Rote führt den Tanz, ganz unbemerkt hat sich die Schwarze eingestellt, im schwarzen Tuch, im dunklen Rock. Frau Holle kam aus ihrer Welt. Die, die nun den Reigen führt, die Schnittrin ist, die schwarze Holl, die in der Hand die Sichel schwingt und schneit mit jedem Schritt gar würdevoll. Wir schwingen die Sichel im gleichen Takt, im Rhythmus, den die Schwarze gegeben. Ein Schnitt zu nehmen, ein Schnitt zu geben, ein Schnitt zu leben, einen Winter lang. So ernten wir des Sommers Frucht und nehmen an und geben, was wir erschaffen mit unserer Tat und mit der Göttin Segen. Zum Herbst neigt sich der Sonne Bahn, noch wärmt sie uns und strahlt. Zeit für Ernte und Erntedank. Es naht der Abend bald. Wir ernten unseres Lebens Frucht. Die Göttin führt die Hand. Sie lenkt der Sichel Schnitt um Schnitt und fordert des Lebens Dank. Die Göttin schätzt es, wenn wir uns mit Dank der Ernte würdig zeigen und kündet mit wohlgesetztem Schnitt des Lebens reigen Heimkehr an. Wem zoll ich meines Lebens größten Dank? Wer gab mir mehr, als ich mir selbst zu nehmen traut? Was meines Lebens größte Gabe? Wem schuld ich meinen Erntedank? Still ist's geworden. Das hitzig Treiben hat der Lebensandacht Platz gemacht. Wir sammeln uns im kleinen Tal vor Hollerbusch und Haselstrauch.
Ein jeder findet seinen Ort im Lebenskreis der müden Seelen. Die Tödin hält die Trommel, gibt den Schlag und fordert hier und jetzt, ob Mann, ob Frau, seines Lebens wichtigstes Gesetz. Erkenn, was du gelernt auf deinem Lebenswege und sprich es mutig aus. Halt dich nur knapp, irr nicht herum im Labyrinth der eigenen Lebensbilder. Schlag die Trommel laut dazu und gib dem Leben einen Punkt. Mach deutlich uns, wie du zur Lehre kamst, dass aufrecht du und selbstbewusst dein Leben schließt. Es geht reihum die Fellbespannte. Ein jeder nennt, mal laut, mal leise, auch kurz und knapp, die Essenz der langen Lebensreise. Bei mir langt die Trommel als letztem an. Ich nehm sie, halt den Schlagstock in der Hand, schlag zu. Es bricht hervor die Weisheit der langen Lebensfahrt. Den Rat der Göttin nahm ich ernst, den sie mir gab am Anfang meines Lebens, nie zu vergessen, dass ich einst ihrem Schoße bin entklommen, so ich den roten Faden fand im dicht verzweigten Labyrinth, den Faden, der zurück mich führt dorthin, wo ich die Heimat find. An meines Lebens Ende hab ich dann erfahren, was der Sinn des Rates war, den großen Kreis ganz auszuschreiten und anzukommen dort, wo du einst aufgebrochen warst. Vergisst du deine Herkunft gar, verliert sich deine Seele im Weltenlauf. Still ist die Runde, die Trommel schweigt. Im Schatten des schwarzen Hollerbuschs der Tag sich seinem End zuneigt. Still legen sich die Seelen zum letzten Schlafe hin. Sie schließen ihre Augen und warten auf die Schnitterin. Auch ich schließe meine Lieder. Mein Geist wird leer und sinkt sehnsüchtig in mein Herz hinab, zur baldigen Heimkehr hin. Fern höre ich schon die Tödin kommen, die alte Schnitterin, die Holle, die flüsternd, singend, murmelnd sich zu den wachen Schläfern neigt. Sanft unter Weiden ist ihr Lied, das sich leise nähert. Kommt da mit ihm jetzt auch die Angst, ob des Lebens bald kein Ende? Ich spür in mich hinein und finde Freude, Heiterkeit. Ja, heiter ist mir gar ums Herz, leicht ist es mir geworden. Und als die Tödin kommt zu mir, ihr Lied in mich sie senkt, Freudentränen aus den Augen fließen, da hab ich ihr mein Leben gar zurückgeschenkt. Gar sanft schnitt sie den Lebensfaden, nahm ihn behutsam sich. Wie wundersam doch Heimkehr ist, geborgen, zärtlich, liebelich. Den Lebensfaden gab ich gern, ich hab es nicht bereut, doch spür ich Wehmut desto trotz, ob des Lebens Glück und Herrlichkeit. Wehmut vergeht, durchschritten ist des ersten Tores Schwelle, ihr Reich hab ich betreten, des Lebens tiefste Quelle. Wir brechen auf und folgen ihr und stehen in langer Reihe vor ihres Reiches nächster Tür. Ich tret vor sie, steh vor der schwarzen Göttin, die Holle selbst, die Keretwin, bewacht auch diese Schwelle. Der Weg führt tiefer in ihr Reich, doch lässt sie keinen ein,
den sie nicht hätte neu befragt, nach seinem Leben, seinem Sein. Die Lehre hat sie schon genommen, mit Trommelschlag dabei das Herz bekommen. Was will sie jetzt? Die Beichte gar, die Liste, wo ich gefehlt in meinem alten Leben? Die Beichte interessiert sie nicht, will nicht in altem wühlen. Sie fragt dich, was du dir nicht hast genommen, welch Geschenk in ihrem Kessel blieb. Wissen will die Schwarze, was ich bereue, nicht getan zu haben in meinem alten Leben, was nicht genossen von dem Trank, den sie mir damals hat gegeben. Sie nimmt es dir nicht übel, nachtragend ist sie nicht. Beim nächsten Mal wirst du den Trunk wohl bis zur Neige kosten. Ich sage es ihr, betreten wohl, doch lächelt sie und tritt beiseit, gibt frei den Weg, der weiter in ihr Reich nun führt. Paarweise gehen wir ins Tal, dämmerig zwischen hohen Tannen. Da hält erneut den Seelenzug die Schwarze auf, die Holle fragt jetzt nach dem Namen. Es ist das dritte Tor, das letzte ihres Reichs. Das darfst du erst betreten, wenn du wirklich alles abgegeben. Meinen Namen nenne ich ihr. Er ist ihr wohl bekannt. Sie ruft ihn ihrem Knecht zu, bemerkt, die Stell im Stein sei schon vakant. Der Knecht im Felsen hoch die Namen in den felsig Grabstein schlägt, derweil die Holle, meine Seel, die Namenlose jetzt, sanft zu ihrem Ruhplatz führt. Sie schläft. Zur letzten Ruh gebettet, namenlos, bin ich es noch? Vergeben der, der ich einst war, war es bisher still? So ist's jetzt stiller noch. Nun schweig ich selbst. Wer ist's, der hier jetzt ruht? Wie lang ist eine Ewigkeit? Wie lange dauern Traum und Zeit? Vergangen ist Vergangenes, im Dunkel der Vergangenheit. Verborgen ist Verborgenes, im Nebel der zukünftigen Zeit. Das Jetzt herrscht in der Holle Reich und gründet zeitlos seine Ewigkeit. Ihr Seelchen schwebt im See der Zeit. Die Muhme und ihr Knecht sind euer Treugeleit. Im tiefen Schlaf die Seelchen liegen, die Muhme mir erscheint. Sie ruft nach mir, nach uns, mit leiser Zauberstimme. Lieg ich schon wach? Bin ich im Traume noch mit aller Zeit vereint? Schlaftrunken folg ich ihrem Ruf und reih mich ein in der Heimchenzug, der gar tief ins Tal der Hölle sich zieht, oder ist es doch nur ein träumerischer Trug? Nun sind wir unten angelangt, in ihrer Hölle, der wirklich Seelenheimat. An ihrem ewig glühen Feuer sitzt die Schwarze, die Frau Holl, gemütlich, heiter, gut gelaunt, begrüßt fast schwatzhaft ihre Heimchen. Ich grüße euch, ich heiße euch willkommen in meiner guten Stube. Kommt, setzt euch her, ganz her zu mir, es ist mir eine Wonne. Schon lange habe ich mich gesehnt, euch wieder hier zu haben. Ihr seid mir doch so lieb geworden, ans Herz gewachsen, inniglich. So habe ich mich gar oft gefragt, wird jeder noch den Heimweg kennen? Wird jede aus des Lebens Labyrinth den Weg nach Hause nennen? Nun seid ihr da und lasst uns dieses feiern. Die Hölle, das ist gar wundersam, ein einzig feier Festtagsraum. Ob der alten Herzlichkeit die Bangigkeit verschwindet, das Herz wird leicht und Fröhlichkeit sich in der Runde findet. Da gräbt die Alte schwatzend im Gespräch mit sich in ihrem schwarzen Rocke, gräbt tief und wühlt und zieht hervor ein Paket, umhüllt mit buntem Stoff wie Locken.
Sie nimmt's, legt's hin, umständlich wird's entfaltet, murmelnd und kichernd, ihr kennt's ja schon, packt aus ein Brot, gar wundersam gestaltet, dass ich selbst euch bug, sie mit erhobenem Finger leert, in freudiger Erwartung für hungrige Seelchen, die jetzt heimgekehrt. Esst von dem kräftigen Lebensbrot, esst viel, so viel ihr könnt. Die Süße gibt die Kraft zurück, die Würze euch das Leben. Und während wir das würzig-süße Lebensbrot vollmundig kauen, schmausen, erzählt sie kichernd Geschichten uns, die einen heiter, die anderen voller Grausen. Noch einmal greift sie in ihr Gewand und findet, ich trau den Augen kaum, eine Flasche Branntewein. Nein, nein, denke ich, das kann nicht sein. Das ist des Lebens wirklich Geist, des Lebens höchste Reinheit, klar wie ein klarer Bergkristall, doch flüssig und in meiner Hölle gereift. Die Flasche kreist. Gar zögernd nimmt manche einen Schluck daraus. Ich setz sie an und lass den klaren Geist vertrauensvoll in meine Kehle laufen. Hab ich vor eines Lebenslänge erst erkannt, dass sich's gehört und nützlich ist, der holle Trunk in großen Schlucken. Ah, es rinnt hinab die Kehle, der Trunk. Doch kaum der Trunk in meinem Leib verschwand, wird mir erst recht gewahr, dass das, was sie in ihrem schwarzen Rock bewahrt, der Flüssigstein der Weisen war. Nicht verschämt verwahrt in kleinen, mickrigen Fiolen, trägt sie ihn geizig vor sich her. Nein, Fülle ist der Hölle göttliches Präsier. So nehm ich denn gleich den zweiten langen Schluck. Und wie ich da die Flasche weiterreiche, da sehe ich hinter ihr im nahen Wald und dennoch mitten in unserem Kreise eine mir wohl bekannte Gestalt. Ich wisch mir die Augen, schau noch einmal hin. Fakt ist, da steht der alte Mann, Schamane, Lehrer, Zauberer, der vor nicht allzu langer Zeit der Welt den Rücken hat gedreht und heimgegangen war. Jawohl, er ist der alte Bär, der da brummelnd, grummelnd sitzt und seine Trommel schlägt. Jetzt blickt er auf und schaut mich an. Gar heiter seine Augen blitzen, ich nick ihm grüßend zu, freu mich, ihm bei der Holle beizusitzen. Da brummt er knarzig, wie so seine Art, dass er sich wundre, mich hier zu sehen, habe er sich doch schon eingestellt auf diese andere Geisterwelt. Doch mir geb er noch einen Rat. Lass deinen Drachen los, lass ihn fliegen durch die Welt, dass von seinem Flügelschlag der Staub von allem Alten fällt. Und lass ihn auch so dann und wann den Feueratem blasen und manchen Dämon so verglühen, den Spaß muss er schon haben. Und wie er dies so sagt, fällt er selber lachend in sein Brummen ein, schlägt lauter seine Trommel. Des Feuerdrachen Heimat nur der holle Höll kann sein. Ich nick ihm zu, ich hab's kapiert, sein Erbe gab er mir. Versprochen ist's im Hollereich, ich schick den großen Drachen in die Welt und trommelnd, kichern, brummeln, verschwindet der Alte im Schattenreich. Noch einmal kreist der Stein der Weisen in seiner flüssig klaren Form. Ich spür den sagenhaften Trunk wie der Weisheit letzter Trumpf. Das Reich der Holle nicht Ruhplatz ist, nicht Grab, nicht Trauerflor schmückt diesen Ort. Es ist des Lebens großer Feiertempel. Hier spürst du ganz die Lebenskraft, spürst Lebensströme fließen und spürst, wie sie sich sodann in Lieder und Gesang. Ein kraftvoll Lied wird hier gesungen, des Lebens mächtig Melodei nimmt Raum und Stimme sich, wird Ton, wird Brigitts Bildekraft dabei. Der Klang der Lebenshymne schwillt, erfüllt den Raum der Hölle. Die Göttin nimmt den Klang, den Ton und formt die Welt darin. Die Melodei ganz sanft verklingt. Und wie wir uns noch recht besinnen, die Holle uns zum Aufbruch drängt.
Vorbei ist jetzt mit Feiern und Besinnen. Ihr habt gar lange ausgeruht, ihr jungen Seelenkinder. Seid satt geworden in meiner Höllengrub von meiner Speise, meinem Trank. Für diesmal ist's genug. Ein neues Leben nun beginnt mit Mut und Freude, Gesang und Tanz. Und hat's auch Tränen, Leiden, Lobgesang, dann ist das Leben wirklich ganz. Nach launig verbrachter Zwischenzeit gehen wir gestärkt denselben Pfad hinauf, den wir vor einer Ewigkeit einst abwärts sind gekommen. Jetzt geht's nach oben, in die Welt. Wie wird das Leben sein? Was wird es nehmen, was uns geben? Was wird die Alte uns ins neue Leben weben? Gedankenvoll steigen wir bergauf. Da bleibt die Alte wieder stehen bei den grauen Gräbersteinen, auf denen wir unsere Namen sehen. Sie heißt uns, in den Stein zu lauschen. Das Raunen der Ahnen sei zu hören, ihre Botschaft gilt es zu erhorchen, nur darfst du sie nicht mit Fragen stören. Ich höre in den Stein hinein, nur Rauschen erst vernehm ich, doch dann hör ich ein laut Gelächter. Es dröhnt, wenn Ahnen herzhaft lachen, sie amüsieren sich, schließ ich daraus, hör Hände auf die Schenkel klatschen. Die Szene in der Holle reich ist, was sie ach so hoch erfreut. Das war doch die Gelegenheit zu trinken ihren Weisheitstrank, und Enkelchen, es war gut getan, dass du den großen Schluck dir nahmst. Mag sein, dass dieses Trankes Geist für deine Welt zu geistig ist, du trunken wirst, ehe du dich's versiehst. Doch merke wohl, der Mumentrunk, der holle Geist, gibt dir die Kraft, wenn du in andere Welten reist. Wohlan, den Enkelchen, so trink, wenn's geht, den ganzen Kessel aus, und sing das Lebenslied, wie es uns gefällt, und leb, leb in dieser wie in jeder anderen Welt. Ja, so sprach meine Ahnen. Ich hab's gar selbst, das Ohr am Stein, mit Heiterkeit vernommen, vom großen Werke des Lebendigseins. Und heiter, ja sogar beschwingt, hab ich den Pfad hinaus zur Welt erklommen. Ein jeder hat, das Ohr am Stein, die Botschaft seiner Ahnen, auch wenn sie kaum zu hören war, auf diesem Pfade mitgenommen. Und wie auch immer diese Botschaft klang, es eint sie all, ein tiefer Wunsch, den sie dir mit dem Stein gebracht. Sie wollen eins. Sie wollen leb. Mit aller deiner Lebensmacht. Mit allem, was dir gegeben ward. Nimm allen Mut und alle Kraft. Nimm alle Freude, Lieb und Leid und leb. Lebe deine Lebensmacht. So zieht der Zug der starken Seelen mit Mut und Kraft die Welt hinauf. Und wieder hält die Holle an, bevor die Seele sich füget in den Weltenlauf. Bevor ihr nun geboren werdet in eure neue alte Welt, nehmt noch ein Geschenk von mir, das der Erdenmutter besonders gut gefällt. Kommt, setzt euch hin auf meine weiche, moosbedeckte Erde und fühlt, wie sie euch trägt, fühlt, wie sie euch erfüllt mit Sein und Werde. Und nun greifet kraftvoll unter euch, greift tief in mich hinein und nehmt mit vollen Händen das, was mein Geschenk wird sein. Ich tu, wie sie geheißen, und greif hinein durch Moos und Lehm, gar tief in der Erde schwarzes Fleisch, das Geschenk der Holle ich mutig nehm. Ich nehm's und spür's erst leise, dann wird es stark und mächtig. Ich fühl der Ahnen Kraft und Spaß, es gefällt mir wunderprächtig. Der Spaß beschwingt, bringt Heiterkeit. Ich breche auf und bin zur eigenen Geburt bereit. Mit Freude und Mut durchschreite ich jetzt das dritte Tor der Zeit, das einst das erste war, vor einer Ewigkeit. Wir finden uns auf einer Wiese wieder und wiegen uns im Klang der alten Lieder. Wir heißen uns willkommen, voll Freude, dass wir geboren sind. Wir genießen diese schöne Welt und freuen uns über die neue Kraft, die uns diese Reise zur Stube der Frau Holle hat gebracht. Wir fühlen des Herzens Heiterkeit, fühlen Lebensfreude steigen und ehren unsere Lebenskraft wie einst im Sommerreich.
Der Kreis hat sich geschlossen, zum Reigen selbst geworden. Holle, Brigitte, Blumenfrau sind alle eins geworden. Im Schwellenkreis erneut vereint, verlassen wir der Holle Welt, erfüllt vom Zauber ihrer Höll, in ihrem Netz geheilt. Auf meiner Fahrt zur Holle hin, zur Höll der Seelenheimat, erfuhr ich von der Spinnerin, was dieses Leben heil macht. Hexenholl und Hollensaum, Erlenbusch und Hasel, Schlüsselblum und Bilsenkraut, es sind Frau Holles Namen. Hab Dank, ihr Kräfte in Ost und Süd und auch in West und Nord, die diesen Schwellengang beschützt und diesen heiligen Ort. Die Alte streift manchmal noch, murmelnd und flüsternd durch Wälder. Sie singt und tanzt und spinnt und webt und bindet Ähren auf den Feldern. Manch Zauberspruch lässt sie geflochten schweben, der in die Welt zieht dann und die Erde lässt erbeben. Auch besingt sie Herz und Kraft und Schönheit, die sie ja selbst geboren. Sie stärkt den Mut und schwächt die Macht, die Falsche, die uns nicht gewogen. Sie wertschätzt die Bescheidenheit, die Einfalt macht ihr Freude und birgt in ihrem schwarzen Tuch die Sonnenkraft, die Treue. Triffst du sie dort im schwarzen Wald, gehüllt in schwarzes Tuch, schau sie nicht an, kreuz nicht den Blick, geh schweigend, grüßend weiter. Glaub mir, mein Freund, die Alte liebt das Leben, hat sie's doch selbst hervorgebracht mit ihrem steten Weben. Glaub mir, sie liebt es. Doch warn ich dich, vielleicht vergebens, zu früh mit ihr den Blick gekreuzt, verkürzt den Faden deines Lebens.